Gebet zum allmächtigen Gott für die Heilung des Körpers von allen Krankheiten und Gebrechen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Himmlischer Vater, ich danke dir aus tiefstem Herzen für deine Barmherzigkeit und die Gnaden, die du mir schenkst. Ich danke dir für deine Güte und Fürsorge, die mich jeden Tag umgibt. Du bist die Quelle meines Lebens und mit dir kann ich alles ertragen. Ich möchte dich anbeten und dir die Ehre geben, denn du allein bist dessen würdig. Deine Weisheit, deine Macht und deine Liebe sind unermesslich und sie mögen für immer verherrlicht werden. Ich möchte, dass mein Leben voller Lob und Herrlichkeit für dich ist. Jeden Tag sehe ich deine Hand in meinem Leben wirken. Ich liebe dich für deine Gegenwart und dafür, wie sehr du für mich sorgst. Du bist mein Trost in schwierigen Zeiten, mein Licht in der Dunkelheit, mein Führer in jeder Situation. Möge mein Lob und meine Ehre dir gegenüber niemals aufhören, möge ich dich immer loben und dir für deine Güte und Gnade danken. Möge mein Leben ein Zeugnis für deine Gegenwart und Liebe in der Welt sein. Gott, du bist allen Lobes, aller Herrlichkeit und Anbetung würdig, möge mein Herz nie aufhören, dich zu loben und dir zu danken. Vater Gott, mit demütigem Herzen wende ich mich an dich und bitte um die Gabe der Heilung für meinen Körper. Ich weiß, dass du ein Gott bist, der heilt und deinen Kindern, die leiden, gnädig die Hand reicht. Du siehst meine Schmerzen und Krankheiten, die mich plagen, und nur du kannst mir helfen. Ich bitte dich, Gott, dich meiner zu erbarmen und meine Gesundheit wiederherzustellen. Ich vertraue darauf, dass deine Hand immer bereit ist, jede Krankheit und jeden Schmerz, der mich plagt, zu heilen. Du bist der Arzt der Seelen und der Körper, dessen Macht und Gnade unermesslich sind. Komm, o Gott, und heile mich von allen meinen Leiden. Ich kenne deine Macht und Weisheit, und ich weiß, dass du Dinge tun kannst, die kein anderer tun kann. Deshalb bitte ich dich, mich mit deinem Schutz zu umgeben und mich von all meinen Krankheiten und Gebrechen zu heilen. Ich bitte dich, mir meine Schmerzen zu nehmen und meine Gesundheit wiederherzustellen. Ich bitte dich, Gott, dass du meinen Glauben und meine Hoffnung auf dich stärkst. Ich möchte glauben, dass du in meinem Leiden bei mir bist und mich niemals verlassen wirst. Du bist mein Vater, der mich über alles liebt, und ich vertraue darauf, dass du immer bei mir sein wirst, in jedem Augenblick meines Lebens. Gott, ich bitte dich um die Gabe der Heilung für meinen Körper. Gib mir die Kraft und den Frieden, diese schwere Zeit durchzustehen und dir von ganzem Herzen zu vertrauen. Ich vertraue darauf, dass deine Liebe und Gnade unermesslich sind und dass du mich niemals verlassen wirst. Danke, Gott, für deine Liebe und Fürsorge, die mir nie fehlt. Himmlischer Vater, ich bitte dich um die Kraft und Stärke, die schwierigen Zeiten zu überstehen und die Schmerzen und die Krankheit, die mich befallen haben, zu überwinden. Ich weiß, dass ich ohne deine Hilfe nicht in der Lage sein werde, dies zu erreichen, aber ich glaube, dass du bei mir bist und mir die Kraft gibst, zu kämpfen. Ich bitte dich, mir zu helfen, auf dem geistlichen Weg zu bleiben, der zu dir führt. Ich möchte weiterhin in deiner Liebe bleiben und dich in allem, was mir begegnet, anbeten, auch wenn es schwierig und schmerzhaft ist. Ich weiß, dass es manchmal leichter ist, in Wut und Verzweiflung zu verfallen, aber ich möchte in deiner Nähe bleiben und deiner Führung folgen, damit ich überleben und in jeder Situation Freude finden kann.
Ich bitte dich, mir die Kraft und Ausdauer zu geben, meine Krankheit zu bekämpfen und die Schmerzen zu überwinden, die mich plagen. Ich weiß, dass ich ohne deine Kraft und Gnade nicht in der Lage sein werde zu überleben, aber ich vertraue darauf, dass du bei mir bist und mich zur Heilung führst. Gott, ich danke dir für deine Liebe und dafür, dass du immer bei mir bist. Ich bitte dich, mir Kraft und Ausdauer zu geben, damit ich die schwierigen Zeiten durchstehen und die Schmerzen und die Krankheit überwinden kann. Vater, nicht mein, sondern dein Wille geschehe. Amen.